Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Der Basar ist da, zusammen mit dem Mittwochsupdate. Ja, ich nehme das jetzt am Mittwoch auf, das aber ein bisschen später aufladen. Und ja, heute kaufe ich mir ein paar Rösser, unter anderem ein Paint, einer fehlt mir eben noch. Und da habe ich unbedingt wollen in den letzten paar Wochen, aber ich habe gewartet wegen dem Basar. Und es hat sich gelohnt zum Warten, weil er ist jetzt nämlich da, zusammen mit den Saddlebreds und den Appaloosas. Genau, sind da Quarter Hour Paint, Saddlebreds und nein, nur die drei. Okay, das wäre der da. Ich finde den irgendwie jetzt super cute, vor allem mit dieser Mähne. Ich muss den unbedingt haben. Oder? Och jö, die Stehmähne ist auch herzig. Oh, Zöpfchen aber auch. Nein, ich nehme die da. Und wie nenne ich dich? General Torch. Grim Choose. Was ist rot? Roseblood. Rosenblut. Das sind ja hure episch. Ja, du bist eine erwachsene Stute. Roseblood. Das sind mega episch. Rosenblut. Cool. Genau, dann würde ich sagen, die Roseblood ist gekauft. Ich habe sie endlich. Oh mein Gott. Hello. Hi, Roseblood. Hoi, du Schöne. Gut, dann tue ich sie gerade jetzt reiten. Oh. Da ist sie. Ich habe einen. Das war mein letzter Paint, der mir noch gefehlt hat. Und sie ist mit dieser Mähne super cute. Roseblood ist Level 2. Dann vielleicht einfach mir nochmal einen Appaloosa, obwohl ich da alle habe. Oder nochmal einen Paint. Ich bin gerade so im Kaufrausch. Oder das Geburtstagspferd. Was wäre das? Oh, das finde ich auch toll. Gut, dann kaufe ich mir das Geburtstagspferd nochmal. Und wie nenne ich dich? Eternal. Nein, irgendwie siehst du aus wie eine Stute. Waters. What? Battery. Wavy. Rosie. Einfach so, Rosie. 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 Nein, warte. Rose. Rosie. Das ist cute. Okay, du bist aber eine junge Stute. Und dann würde ich sagen, die Rosie ist gekauft. Hoi, Rosie. Gut, wie viele Starcoins habe ich noch? 14.000. Gut, das wär's mit den Paints. Den Appaloosas finde ich mega, mega toll. Das war eine Zeit lang mein Lieblingsross gewesen. Er heisst Magma Nugget. Weil habe ich noch? Der da ist auch super cute. Appaloosa sind generell mega toll. Oder nochmal ein Saddlebred. Die sind eben auch mega schön. Obwohl, es geht eigentlich. Inzwischen gefallen mir die Saddlebreds nicht mehr so. Aber wenn ich mir einen Appaloosa holen will, wie ist denn der da? Ich finde den irgendwie super cute. Oh mein Gott, du siehst aus wie ein Pony. Oh mein Gott, mit dieser Mähne ist er ja mal super, super cute. Oh, die hat eine. Jö. Oh mein Gott, nein, ich nehme die da. Archer. Ich glaube, ich habe da ja schon. Ich glaube, das ist der Cactus Drink. Der andere, den ich schon habe. Einfach nur der Mary. Oh mein Gott, wie cute, du bist ein erwachsener Hengst. Der Mary. Jö. Gut, dann würde ich sagen, der Mary ist gekauft. Hoi, Mary. Oh, er ist so süß. Die Appaloosas sind generell mega toll. Ich finde vor allem die Animationen von denen so toll. Und ich weiß nicht, wieso, irgendwie das Wippen mit dem Kopf finde ich mega toll. Also, dass der Kopf so bewegt im Schritt. Oh, ich freue mich schon, den zu leveln. Oh, ist das toll. Vielleicht nochmal ein Saddlebred, ich weiß es nicht. Oh, der ist doppelt. Wieso ist denn der doppelt? Das ist halt generell meine Lieblingsfarbe bei den Rösser. Darum würde ich sagen, gönne ich mir den da noch. Mit der Mähne ist er aber auch irgendwie. Nein, ich glaube, ich lasse die Standardmähne. Soll ich mir den noch kaufen? Ich weiß aber keinen Namen. Precious Pie. Candice. Candice? Das ist doch ein Name. Metal Band. Oh, cool. Hey, ich glaube, du bist der Metal Band. Weil ich mag Metal. Metal. Aber es passt nicht so zu dem. Egal, ich nenne trotzdem so. Du bist ein erwachsener Hengst, genau. Und dann würde ich sagen, der Metal Band ist gekauft. Oh, wie er schon hergelaufen ist. Bei Metal Bands. Ich tue mir jetzt auch reiten. Oh, ich liebe die Farbe. Ah, wie toll, der Metal Band. Gut, dann wäre es wieder für dieses Video. Ich habe mir jetzt ein paar Rösser gekauft und ein paar doppelt, aber das ist mir egal, weil, wenn ich sowas toll finde, dann freue ich mich, das nochmal zu leveln. Und ja, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so, und hoffentlich hat euch der Shader nicht so wirklich gestört. Und ja, wenn ich den wieder ausschalten sollte, dann schreibt es gerne in die Kommentare oder ob ich den drin lasse oder so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.